Hallo zusammen und herzlich willkommen zum heutigen Video. Heute zeige ich euch, wie ihr Handlettering lernen könnt, auch wenn ihr noch Anfänger seid. Dafür zeige ich euch als erstes verschiedene Arten von Stiften, die ihr benutzen könnt, dann ein paar Basics und Schritt-für-Schritt-Übungen für Anfänger und zum Schluss auch noch, wie ihr ganze Worte im Handlettering-Stil schreiben könnt. Zuerst wollte ich aber noch den Unterschied zwischen Handlettering und Kalligrafie mit euch klären. Bei der Kalligrafie geht es im Prinzip darum, schön zu schreiben, egal ob einzelne Worte oder ganze Sätze und Texte. Beim Handlettering dagegen geht es eher darum, Emotionen im Betrachter auszulösen und einzelne Buchstaben und Worte zu konstruieren. Dabei ist es möglich, ganz viele verschiedene Schriftarten miteinander zu kombinieren. Was ich euch im Video heute zeigen werde, sind Übungen für Handlettering-Anfänger, wobei der Stil vom Handlettering dabei einen gewissen Kalligrafie-Charakter hat. Wenn ihr möchtet, kann ich euch demnächst auch ein Handlettering-Video zum kompletten Alphabet machen. Schreibt mir eure Meinung dazu gerne in die Kommentare. Bevor wir mit den Übungen anfangen, zeige ich euch jetzt noch, mit welcher Art von Stiften ihr beim Handlettering arbeiten könnt. Falls ihr euch die Stifte kaufen wollt, habe ich sie für euch in der Beschreibung verlinkt. Zuerst haben wir da die Tombow Stifte. Die ich hier habe, sind Dual Brush Pens, das heißt, sie haben auf der einen Seite eine Brush Pen Spitze und auf der anderen Seite eine feinere Spitze. Die Brush Pen Spitze ist dabei natürlich ideal fürs Handlettering geeignet. Die Tombow Dual Brush Pens gibt es in verschiedenen Farben und Sets zu kaufen. Ich habe einmal das 6er Set mit den Basic Farben und einmal das 6er Set mit den Pastellfarben. Dann könnt ihr aber auch normale Filzstifte ohne Brush Pen Spitze, wie zum Beispiel die Crayola Super Tips, benutzen. Die Crayola Super Tips sind gar nicht schlecht für Handlettering, weil ihr die Dicke der Striche mit der Spitze variieren könnt. Allerdings ist es ein bisschen tricky, das im Flow gut hinzubekommen und braucht ein bisschen Übung, aber ich zeige euch später im Video, wie ihr das trotzdem ganz gut hinbekommt. Wenn ihr die Stifte aber nicht zu Hause habt und sie euch auch nicht kaufen wollt, könnt ihr auch ganz einfach Fineliner nehmen. Ich weiß, das hört sich erstmal komisch an, Handlettering mit Fineliner zu machen, aber glaubt mir, es ist gar nicht so schwer. Wer meine Bullet Journal Videos schaut, weiß, dass ich sehr oft mit Fineliner Überschriften im Handlettering-Stil schreibe. Hier könnt ihr natürlich Fineliner mit verschiedenen dicken Spitzen benutzen. Ich habe da ein Set mit Finelinern von 0,05 bis 0,8 mm Dicke. Wenn ihr aber nicht super viel Geld für Fineliner ausgeben wollt, kann ich euch auch die Stifte von Stabilo empfehlen. Dann kommen wir jetzt auch schon zu den Basics vom Handlettering. Beim Handlettering bzw. auch in der Kalligrafie ist es so, dass ein Aufstrich immer dünn ist und ein Abstrich immer dick. Beim Buchstabe A ist also der linke der beiden Striche dünn und der rechte dick. Beim Buchstabe V ist das logischerweise dann andersrum. Hier ist der linke Strich vom Buchstabe dick und der rechte dünn. Dann zeige ich euch hier noch, wie ihr das Ganze bei anderen Buchstaben aussieht. Wie gesagt, kann ich euch auch mal das ganze Alphabet zeigen, wenn ihr möchtet. Um dann verschiedene Buchstaben miteinander zu verbinden, könnt ihr als Übung so eine Wellenform machen. Bei einem Brushpen müsst ihr da den Druck, den ihr auf den Stift ausübt, ein bisschen variieren. Die Übung ist auch super als Aufwärmübung, um das Handgelenk ein bisschen zu lockern. Wiederholt die Übung gerne so oft ihr wollt und bis ihr das Gefühl habt, ihr habt es verstanden. Mit den Crayola Super Tips ist das Ganze nicht so einfach. Das Prinzip mit Auf- und Abstrich ist natürlich das gleiche, aber es kann schon mal sein, dass ihr den Stift nach dem Aufstrich absetzen müsst, um die Haltung zu ändern und dann den Abstrich zu machen. Das ist aber gar nicht schlimm, ich mache das selbst auch oft, dass ich absetze, die Haltung vom Stift ein bisschen ändere und dann wieder ansetze. Aber auch das müsst ihr ein bisschen üben, damit das gut aussieht. Wenn euch aber ein großer Unterschied zwischen Auf- und Abstrich nicht wahnsinnig wichtig ist, könnt ihr auch bei den Crayola Super Tips ein bisschen mit Druck arbeiten. Beim Handlettering mit Fineliner müsst ihr die Buchstaben als erstes ganz normal schreiben und die Abstriche der Buchstaben einzeln im Nachhinein dicker machen. Bei Buchstaben mit Rundung, wie zum Beispiel beim O oder auch beim B, ist es dabei wichtig, dass ihr die Verdickung fließend macht, also vom Ansatz an langsam dicker werdet. Ich persönlich finde Handlettering mit Fineliner die einfachste Variante und gar nicht mal schlecht zum Einsteigen, auch wenn die Variante mit Brushpen vielleicht schöner aussieht. Aber das muss jeder für sich selbst entscheiden. Dann zeige ich euch jetzt noch, wie ich ganze Worte mit den verschiedenen Arten von Stiften schreibe. Dabei gibt es auch wieder unzählige Möglichkeiten, eurer Kreativität freien Lauf zu lassen.
Einmal kann man natürlich super ordentlich die Buchstaben alle auf der richtigen Höhe anfangen und aufhören lassen, aber um es ein bisschen interessanter zu gestalten, könnt ihr hier auch ein bisschen variieren. Ich hoffe, euch hat mein Handlettering-Tutorial für Anfänger gefallen und eurem Ziel ein bisschen näher gebracht. Wenn ja, dann würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben, einen Kommentar oder auch ein Abo freuen. Ansonsten sehe ich euch beim nächsten Mal.